السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wie alle wissen, in den letzten Tagen war ich auf Besuch in Kanada und dieser Besuch war etwa 6 Wochen lang. Durch die Segnungen Gottes war diese Reise in jeder Hinsicht sehr segensreich, sowohl was die Programme der Jamaat angeht, als auch die Programme mit Nicht-Ahmadis. Nach der Jalsa Salana von Kanada gab es Rückmeldungen von den Menschen über die Jalsa Salana und über die organisatorischen Dinge und über die Segnungen Gottes. Und ich hatte das bereits in Kanada in der nächsten Khutbah nach der Jalsa Salana schon erläutert. Heute werde ich über die restlichen Beschäftigungen und Programme sprechen. Durch die Segnungen Allahs ist die Jamaat Kanada neben vielen weiteren Jamaats auf der Welt in ihrer Aufrichtigkeit und Treue eine sehr fortgeschrittene Jamaat. Durch die Segnungen Allahs sind auch die Jugendlichen, Jungen und Mädchen für die Arbeit der Jamaat immer bemüht und haben einen Geist des Fortschritts. Vor allem was Presse und Medien angeht, haben die Jugendlichen großartige Arbeit geleistet. Auf großer Ebene haben sie versucht, die Jamaat vorzustellen, und Allah hat ihre Bemühungen auch mit Früchten gesegnet. Der Kontakt zu Politikern und zu Regierungsangehörigen war bereits vorhanden, aber dieses Mal, auch das wurde erhöht, aber dieses Mal wurde vor allem auch vieles getan in Bezug auf Medien und die Kontakte zu den Medien. Aber die eigentliche Sache ist, dass das alles die Segnungen Allahs sind. Und nur die Segnungen Allahs sind. Diese Menschen haben Hand angelegt, aber Allah hat das Ganze gesegnet. Diese Jugendlichen sagen selbst, dass das viel mehr ist als das, was wir erwartet haben, dass die Rückmeldung ist viel größer.
Man hatte versucht, dass die Presse über uns berichtet, damit die Botschaft der Jamaat und des Islams bekannt wird. Aber die Presse und die Medien waren früher sehr zurückhaltend oder wollten nicht. Und heute, diesmal, haben wir eine ganz andere Situation gesehen, dass die Medien daran stark interessiert waren und hinter uns herliefen, dass wir ein Interview haben möchten, aber aufgrund der mangelnden Zeit war nicht immer genügend Zeit da, um alles zu tun, was verlangt wurde. Und nur das, was möglich war, hat man getan, und bei den anderen musste man sich entschuldigen. Die Medienmannschaft sollte nun diese Menschen, die man um Entschuldigung gebeten hat, auch weiter den Kontakt mit ihnen pflegen, und auch sie sollten auch versuchen, schriftlich oder als Person auch dort sich zu entschuldigen. Auch das ist wichtig für die weiteren Kontakte. Ich werde zusammenfassend einige Eindrücke von verschiedenen Programmen präsentieren. Durch die Segnungen Allahs wurden 3 neue Moscheen gebaut, aber bei 2 Moscheen waren externe Gäste auch eingeladen. Es gab auch ein Programm im Parlament, auch in York University gab es ein Programm, eine Ansprache. In Toronto gab es das Peace Symposium. In Calgary gab es ein Peace Symposium, wo die islamische Lehre, wo die Möglichkeit gegeben wurde, die islamische Lehre vor externen Gästen zu präsentieren. Durch die Segnungen Allahs haben überall die Menschen die schöne Lehre des Islams auch wiedergegeben und bestätigt. Ich werde über Toronto erst sprechen. In Toronto gab es 3 Interviews und auch weitere Beschäftigungen. Auch über die Universität werden wir kurz berichten. Es gab 3 Interviews, Global News in Toronto, ein berühmtes Nachrichtennetzwerk in Kanada. Und dieses Interview wurde übertragen und ungefähr 300.000 Menschen konnten sich das anschauen und 100.000 Menschen haben danach auch dieses Interview sich anschauen können. CBC, das zweite Interview fand mit CBC statt. Das ist ein nationaler Nachrichtensender und ein berühmter Sender, ein berühmter Moderator und Chefkorrespondent, der dieses Interview entgegennahm. Dieses Interview wurde aufgezeichnet und 2 Wochen später ausgestrahlt. Ungefähr eine halbe Stunde ging das Interview auf dem nationalen Fernsehsender, wurde das ausgestrahlt, und wie ich gesagt habe, er ist ein berühmter und sehr berühmter Journalist, und über den Islam, über die Extremisten haben den Islam in Verruf gebracht, und es wurde viel darüber gesprochen und einiges wurde gesendet, aber einiges wurde auch nicht gesendet, aber man hat eine gute Wiedergabe geben können. Genauso Global Mail, eine überregionale nationale Zeitung. Das erste Interview von CBC haben ungefähr 10 Millionen, nach einer Schätzung 10 Millionen Kanadier haben von der Botschaft erfahren, und durch
Die Zeitung, da wurden sehr viele Nachrichten gesendet und auch auf YouTube wurde das gesendet. Ungefähr 1 Million Menschen haben sich dies angeschaut. Dann haben die Zeitungen und die Sender auch über das Universitätsprogramm berichtet. Ungefähr 500.000 Menschen konnten darüber erfahren. Nun werde ich über das nächste Programm berichten nach der Jalsa Salana. Das erste Programm war in Ottawa. Das ist die Hauptstadt. Im Parlament wurde ein Programm organisiert und es waren viel Beschäftigung war dort vorhanden. Ich konnte auch den Premierminister treffen und auch einige Minister. Und das war eine sehr schöne Atmosphäre. Und die Unterstützung, die immer mit der Jamaat vorhanden ist, ich habe mich dafür bedankt. Und in diesem Programm, in einer Halle von dem Parlamentshaus, waren 6 Minister der kanadischen Regierung vorhanden, 11 Botschafter und viele weitere Repräsentanten der Regierung und 11 Botschafter verschiedener Länder. Der erste Sekretär des amerikanischen Konsulats und von Libyen und von Ontario waren Minister da, von dem Bundesstaat Ontario. Über 30 berühmte Persönlichkeiten waren dort anwesend. Chief of Staff und Minister waren dort da, dann von der evangelikalischen Fellowship und Chief Officer, Commissioner Universität von Ottawa und Carleton University waren vertreten mit Professoren dieser Universitäten. Einige Dekane und Vizepräsidente von Universitäten waren auch da. Canadian Council for Muslims war repräsentiert. Von der US-amerikanischen Regierung waren Vertreter da und einige Think Tank-Angehörige. Man kann sagen, dass dort eine gute Ansammlung von einflussreichen Menschen auf der Welt, die denken, dass sie die weltlichen Angelegenheiten führen, waren dort anwesend. Und im Lichte der Lehren des Islams konnte man dort ihnen einiges sagen und auch über die Doppelmoral dieser Menschen habe ich gesprochen, dass ihr nicht nur Muslime verantwortlich machen könnt, sondern eure eigenen Verhaltensweisen sollt ihr euch auch anschauen und aufgrund dessen entsteht wegen euch auch viel Unfrieden auf der Welt. Die Rückmeldung danach möchte ich wiedergeben. Eine Parlamentsabgeordnete Judy Sikro sagte, dass diese Rede des Imams der Jamaat Ahmadiyya war voller Weisheit und Ideen, wie wir uns vor dem Dritten Weltkrieg beschützen können. Und es war völlig klar, dass wir unsere Unterstützung brauchen, gegenseitige Unterstützung brauchen, um uns davor zu beschützen. Und sie sagt, dass diese Botschaft, die gegeben wurde, dass diese Botschaft in der ganzen Welt verbreitet werden sollte. Dann ein Parlamentsabgeordneter Kevin Vaughan sagte, dass in wenigen Worten wurden viele Themen abgedeckt. Vor allem bin ich sehr bewegt davon, dass der Imam der Jamaat Ahmadiyya in seiner Rede Quellen des Heiligen Koran präsentiert hat. Und das war für einen Menschen wie mich sehr interessant, der über Religion, über religiöses Wissen nicht viel weiß, und ich konnte mich deswegen weiterbilden. Jeder hat gemäß seiner Art und gemäß seiner Sicht auch Kommentare gegeben.
Genauso war auch der israelische Botschafter anwesend. Er sagt, dass dies eine wichtige Botschaft für den Frieden war und wie die Religionen sich respektieren sollten. Und er sagt, dass heute meine Sichtweise über den Islam sich geändert hat. Und ich bin nun sehr angetan von dieser Religion, und diese Rede sollte man veröffentlichen und an möglichst viele Menschen bringen und verbreiten. Und wenn die Menschen dieser Rede folgen würden, dann würden wir uns vor den Krisen beschützen können. Und er sagte, dass ich in dieser Rede vor allem den Aspekt der Geduld und Standhaftigkeit sehr lobe und dass man die Rechte aller Menschen einhalten sollte, ob Muslime oder Juden oder andere Religionsangehörige. Dann ein Senior Immigration Richter und Sir Zafrullah Khan Award hat sie bekommen, Louis Haber. Sie sprach über ihre Eindrücke und sie sagte, dass der Imam der Jamaat Ahmadiyya in klarer Sprache uns auf unsere Fehler hinwies und auch auf die Probleme des Westens und darauf, dass manchmal in deren Taten Heuchelei vorhanden ist und sie die Rechte der Minderheiten nicht erfüllen. Dann ein Parlamentsabgeordneter Rajzini sagte über den Islam, dass diese Religion eine friedliche Religion ist und die Muslime, die dieser Botschaft nicht folgen, nicht wahre Muslime sind. Genauso ein Mitglied des Parlaments, Masjid Jawahiri, scheinbar ein arabischer Abgeordneter aus einer arabischer Herkunft, er sagt, dass wie kann man Frieden auf der Welt verbreiten, das ist eine große Frage und eine große Herausforderung, und wir haben das heute in der Botschaft gehört. Und das müssen wir gemeinsam lösen. Es gibt auch viele weitere Herausforderungen wirtschaftlicher Natur, Terrorismus. Wir müssen uns gemeinsam darum sorgen. Frau Christy Dinken, eine Parlamentsabgeordnete und Ministerin für Wissenschaft, sagt, dass eines vor allem mein Herz sehr bewegt hat, nämlich ich hatte auch die Möglichkeit, ich hatte auch mit ihr auch gesprochen, und sie sagte, wer einmal Freund ist, ist immer Freund. Und in der Rede wurden viele Aspekte genannt, beispielsweise Gerechtigkeit, Frieden, die Probleme der Jugendlichen, Vereinte Nationen und wie wir für die Menschheit arbeiten und dienen können, der Menschheit dienen können. Und sie sagt, die Ahmadiyya Muslim Jamaat ist wie eine barmherzige Familie für mich. Und ein Parlamentsabgeordneter, Nicola Diorio, sagte, dass dies eine wunderbare Rede war, in der alle weltlichen Probleme in Kürze dargelegt wurden, und sie haben über die aus der Sicht der Religion die Probleme der Welt angesprochen. Die Ahmadiyya Muslim Jamaat ist eine großartige Jamaat und ein Beispiel für andere religiöse Organisationen. Und sie haben uns darauf aufmerksam gemacht, dass wir geduldig sein müssen und dass Extremismus weiterhin Extremismus entstehen lässt. Und wenn wir standhaft und geduldig wären, dann könnten wir eine große Änderung herbeiführen. Und er sagt, ich dachte, dass der Imam der Jamaat Ahmadiyya hier kommen wird und traditionell irgendetwas reden wird und sich bedanken wird und dann sich hinsetzen wird. Aber in der Rede haben sie, er sagt, ich habe noch nie eine solche gute Rede gehört. Er hat alle Probleme, die die Welt betreffen, beleuchtet. Beispielsweise der Klimawandel, dann Bürgerkriege, dann Wirtschaftskrise, und er hat die Ungerechtigkeit als Ursache dargelegt und auch die zeitgenössischen Probleme beschrieben und auch die Trennung zwischen Staat und Kirche und der Waffenhandel, den die westlichen Länder treiben, wurde angesprochen. Und er sagt, aufgrund der Teilnahme an diesem Programm bin ich sehr erfreut, dass ich jemandem zuhören konnte, der über Frieden spricht.
Er sagt, das ist die wahre und gute Möglichkeit der Welt, über den Islam aufmerksam zu machen. Der deutsche Botschafter, Herr Wendt, sagte, dass der Imam der Jamaat Ahmadiyya ein Bild von der Zukunft gezeigt hat und wir möchten eine solche friedliche Zukunft. Und durch seine Rede haben wir erfahren, dass der Islam eine friedliche Religion ist und wir können auch mit allen Menschen, die nach Europa gekommen sind, gemeinsam leben. Und er sagte, die wichtigste Botschaft der Rede war, dass wir alle für die Welt etwas tun müssen und sicherstellen müssen, dass die Menschheit die Möglichkeit bekommt, ihr Leben zu führen, ohne Verfolgung. Und ich hatte auch gesagt, dass die Regierungen auch nicht in religiösen Angelegenheiten sich einmischen sollten, was Kopftuch angeht oder Moscheen angeht. Beispielsweise in Europa wird darüber oft gesprochen. Das sind Fragen, die zu Fitna und zu Unruhe führen werden. Ein Chief Imam und Gelehrter, Herr Mujibar, er ist aus einem arabischen Land und ist Imam einer Moschee. Er sagt, ich bin ein sunnitischer Imam und ich habe keine Scheu zu sagen, dass diese Rede die Grundlage für Frieden auf der Welt ist. Und die Welt braucht diese Rede. Die Rede des Imams der Jamaat Ahmadiyya war voller Weisheit, denn er hat nicht eine Gruppe verantwortlich gemacht, sondern gesagt, dass die Unruhe der Welt aufgrund verschiedener Dinge kommt, die mit allen Menschen zusammenhängen. Wir sollten diese Schwächen beseitigen und Richtung Verbesserung gehen. Und er hat auch über die islamische Lehre aufmerksam gemacht, dass kein Mensch frei von Makel ist. Und er sagt, dass dies eine sehr gute Rede war und alle Themen wurden abgedeckt, die wichtig waren. Und er zeigte auch den Gesetzesmachern Wege, wie sie dies tun können. Und viele schwierige Themen wurden auf wunderschöne Art und Weise gezeigt, ohne dass jemand verletzt wurde. Dann ein Gast, Warner Jenes, sagt, dass diese Botschaft sehr schön war, wie wir die zeitgenössischen Probleme lösen können. Und er hat uns auch gezeigt, wie der Waffenhandel kontrolliert werden kann und wir deswegen in Frieden leben können. Und er sagt, normalerweise werfen wir uns gegenseitig immer Dinge vor, aber der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat uns gezeigt, wie wir alle gemeinsam für eine bessere Welt arbeiten können. Ein Sikh-Gast sagte, dass in einem westlichen Parlament zu kommen und über die Unruhe der Welt zu sprechen, auch die westlichen Länder sind daran beteiligt, an dieser Unruhe. Beispielsweise sagte er, dass der Kalif darüber sprach, dass die Waffen, die die westliche Welt verkauft, wie gelangen diese Waffen zu den Extremisten? Und er hat uns dies gezeigt und auch gesagt, dass die kanadischen Bürger, die in Richtung Terrorismus gehen, dass die meisten davon Frauen sind, die das Land verlassen, um Terroristen zu werden. Und er sagt, dass ich darüber nie nachgedacht habe, dass sie dann auch weitere Terroristen ausbilden. Und er sagte, war auch sehr erfreut, dass sie über den Koran gesprochen haben, nämlich, dass wir unser Versprechen und unsere Eide wahren müssen. Und das wurde auf schöne Art und Weise gezeigt, dass auch die Regierung ein Treueeid ist und die Regierungsangehörigen ihren Eid nicht brechen dürfen und diesen einhalten sollten. Er sagt weiter, dass auch der Imam Jamaat Ahmadiyya gesagt hat, dass die muslimischen Gelehrten ihr Volk irregeleitet haben und deswegen auch dies zu weiterer Unruhe führt. Und der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat auch die westlichen Länder
an den Pranger gestellt und gesagt, dass sie äh, nicht nur durch Lippenbekenntnisse die freiheitlichen Menschenrechte ansprechen sollten, sondern diese auch umsetzen sollten und sich nicht einmischen sollten in religiöse Angelegenheiten wie Kopftuchverbot oder andere Verbote, die sie auferlegen wollen. Und er sagte, dass dies auf eine wunderbare Art und Weise dargelegt wurde. Ebenso in Parliament Hill, ich habe nur einige Beispiele genannt, es gibt sehr viele solche Kommentare auch von Ministern und anderen Gästen. Die Medien haben dieses Parlamentsprogramm gezeigt. Der Premierminister hat in seinem Twitter-Account auch geschrieben, dass er die Möglichkeit hatte, heute in Ottawa Mirza Masroor Ahmad, den Kalifen der Ahmadiyya Muslim Jamaat, zu treffen, und er hat auch ein Bild gepostet und dieser Tweet wurde verbreitet und durch die Zeitungen wurden über 4,5 Millionen Menschen erreicht über diese Nachricht des Programms. Und genauso in Toronto, in der Vanita Hill, gab es ein Peace-Symposium, wo 614 Nicht-Ahmadis und Nicht-Muslime Gäste anwesend waren, verschiedene Bürgermeister und Journalisten, Ärzte, Rechtsanwälte und verschiedene Menschen aus dem verschiedene Bürger aus der Nachbarschaft und aus verschiedenen Gesellschaftsschichten. Ein Pfarrer einer Kirche sagte nach der Rede im Peace-Symposium, dass ich sehr gerührt bin nach der Rede des Imams der Jamaat Ahmadiyya, denn diese Botschaft war eine Botschaft der Hoffnung und der Liebe, und sie hat mit Rasse und Herkunft nichts zu tun, und diese Botschaft hat mit Herkunft und Ost und West nichts zu tun, sondern diese Botschaft ist für alle Menschen. Und er sagte, dass heute die Welt voller Furcht und Unfrieden ist, aber in der Botschaft heute war dies klar ersichtlich, dass wir viele Dinge gemeinsam haben und dass wir unsere Streitereien beiseite legen sollten, und das ist eine große Botschaft, großer Hoffnung. Ein Gast, Greg Kennedy, der auch dessen Verwandtschaft, dessen Schwester den Islam akzeptiert hat. Er sagt, dass meine Schwester den Islam akzeptiert hat und ich bin mit ihr gekommen und ich wollte schauen, was die Lehre der Jamaat Ahmadiyya ist und was die Botschaft des Imams der Jamaat Ahmadiyya ist. Und nach dieser Botschaft bin ich sehr erfreut, dass meine Schwester eine Jamaat angenommen hat, die so liebevoll ist und die so sehr sich um Menschen kümmern. Ich bin sehr erfreut darüber, was ich heute gehört habe. Und in diesem Peace-Symposium hatte ich auch über die Friedensbemühungen der Jamaat gesprochen. Genauso gibt es einen Herrn, der auch im Parlament ist, Nile Association sitzt hervor. Er sagte, dass die heutige Botschaft sehr eindeutig war, dass wir voller Liebe leben müssen und nie jemanden hassen dürfen. Wenn wir weiterhin Hass säen, dann können wir keinen Frieden verbreiten. Und er sagte, als ich im Parlament die Rede des Imams der Jamaat Ahmadiyya gehört hatte, konnte ich nicht glauben, dass ein religiöser muslimischer Anführer in einem Parlament derart reden kann und ohne Furcht zu haben, ohne Angst zu haben, und sehr würdevoll hätte er seine Rede gehalten, und die Menschen haben das Bewusstsein gehabt, dass das die wahre Botschaft des Islams ist und dass es Menschen gibt, die von dem Extremismus profitieren oder die ihre eigenen Interessen dabei haben. Und er sagte, dass in der heutigen Botschaft die Botschaft Liebe für alle, Hass für keinen repräsentiert wurde, und das muss unser Leitfaden, unsere Richtschnur sein, denn das ist die Wahrheit. Samita Community wurde repräsentiert durch einen Herrn. Er sagte, das, was ich heute gehört und gesehen habe, hat mich sehr gerührt. Der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat in seiner Rede die viele Beispiele des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam angeführt und uns darauf aufmerksam gemacht, dass wir diesen Folge leisten sollten. Der Imam der Jamaat Ahmadiyya
hat über das Vorbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesprochen und bewiesen, dass er niemals jemanden zwanghaft in den Islam eintreten ließ. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat der ganzen Menschheit gedient. Und er hat auch gemäß der Lehre des heiligen Koran die Lehre des Islams beleuchtet, wie es im Koran heißt, La ikraha fi din, es gibt keinen Zwang im Glauben. Und wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit Christen und Juden und Hindus und anderen Religionsangehörigen verfahren hat und ihnen ihre Rechte gegeben hat und gezeigt hat, dass wir als Menschen alle gleich sind. Die dritte Veranstaltung war in York Universität. Und dort gibt es 11 Fakultäten und der große Campus umfasst mehr und dort sind mehr als 53.000 Studenten und Studentinnen eingeschrieben und 7.000 Professoren lehren dort. 300.000 Studenten haben schon dort Abschlüsse erzielt. Das ist die drittgrößte Universität in Kanada, hatte der Kanzler der Universität gesagt. Und an dieser Veranstaltung war ein Gast da, Cat Courier, der ein Elder Member ist von der Universität, ein Mann, der dort arbeitet, und er hat gesagt, dass das ein großartiger Tag war. Und viele Menschen haben gesagt, dass die Regierung, dass die Einwohner nicht richtig behandelt wurden. Und er sagte, dass vor allem mir gefiel, dass der Imam Jamaat Ahmadiyya alles, was er sagte, aus seinem Herzen kam. Und wenn jemand etwas aus seinem Herzen sagt, dann bleibt es immer im Herzen auch bestehen. Und er sagt, er hat uns jene Botschaft gegeben, die wir lieben. Und eine Studentin, Cheryl Kress, sagte, das war eine großartige Möglichkeit und wir haben wahre Lehren über den Islam bekommen. Und nun habe ich Wissen über den Islam bekommen und ich lebe nun nicht bloß nach meinen Vorstellungen, sondern der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat mir die wahren Lehren des Islams gezeigt und man muss dies loben. Und er hat uns auch unsere Gemeinsamkeiten gezeigt. Und ich fand es auch sehr gut, sagte sie, dass wir die gleichen Werte haben mit der Jamaat zusammen. Und von der journalistischen Abteilung einer anderen Universität war ein Professor mit allen, er hatte alle seine Studenten dorthin geschickt, um sich diese Rede anzuhören. Ein Journalist, Ghosser al-Barani, sagte, ich fand es sehr gut, dass der Imam der Jamaat Ahmadiyya gezeigt hat, wie wir in Frieden und Versöhnung leben können. Und als Journalist berichte ich oft über Frieden und über Frauenrechte. Das war eine Journalistin. Und sie sagte, wenn ein religiöser Führer darüber redet, dann hat dies eine besondere Bedeutung. Der Imam Jamaat Ahmadiyya hat mit Klarheit die Lehren des Islams gezeigt und die Probleme aufgezeigt. Und sie sagte, ich fand es sehr interessant, dass der Imam Jamaat Ahmadiyya sich so sehr besorgt um den Zustand der Welt. Ein Pfarrer sagt, dass alles, was aus dem Heiligen Koran gezeigt wurde, in einer klaren Sprache gesagt wurde und wir haben alles verstanden. Und er sagt, ich fand es vor allem sehr lobenswert, dass die verschiedenen Kriege der Welt mit Unterstützung verschiedener Mächte geschehen. Und wenn diese Mächte aufhören würden, diese zu finanzieren, dann würde das alles aufhören. In Saskatoon gab es Pressekonferenzen und auch andere Programme innerhalb der Jamaat, aber durch die Presse, es gab zwar keine externen Gäste, aber durch die Presse konnten
durch Radio und Presse verschiedene Menschen erreicht werden und insgesamt hat man dort 1,78 Millionen Menschen erreichen können. Die Moschee, Mahmud-Moschee in Regina wurde dann eröffnet. Auch dort nach dem Freitagsgebet abends gab es im Hotel einen Empfang über die Moschee. In Bezug auf die Moschee 200 Gäste nahmen daran teil. Aus Saskatoon war der Bundesminister, der Ministerpräsident und weitere Politiker von verschiedenen Städten und Bürgermeister und Ex-Bürgermeister und Präsidenten der Universitäten. Universität Regina war vertreten durch verschiedene Professoren, durch Pfarrer, durch Polizisten und andere Angehörige der Gesellschaft waren da. Ein Professor der Religionswissenschaften sagte nach der Rede beim Empfang der Regina Moschee, sagt, dass dies eine sehr weise und schöne Rede war. Und diese Rede war weiser als alle Reden, die ich als Professor schon gehört habe. Und die Botschaft des Kalifen der Zeit war sehr klar: Wenn wir Frieden auf der Welt wollen, dann können wir dies nicht tun, indem wir wegschauen über den Zustand der armen Menschen auf der Welt. Und das war eine sehr klare Botschaft. Und er sagt, dass dies eine Botschaft war für die Welt, die heute für alle Menschen sehr wichtig ist. Und diese Botschaft ist für unsere multikulturelle Gesellschaft sehr wichtig und fördert unseren Zusammenhalt. Die Nationalversammlung Saskatoon, ein Vertreter, Paul Merriman, war anwesend. Er sagt, es gibt verschiedene politische Veranstaltungen und dort versuchen die Menschen ihre Meinung zu äußern und andere durch ihre Meinung zu überzeugen. Aber der Imam Jamaat Ahmadiyya hat dies nicht versucht, irgendeine politische Meinung zu äußern, sondern er hat mit Liebe zu sich gerufen. Und alle sind bereit für diese liebevolle Botschaft. Und er sagt, meines Erachtens bedeutet Liebe und Brüderlichkeit genau dies, dass wir unsere Nachbarn lieben und dass wir anderen helfen. Ich hatte dort auch über die Rechte der Nachbarschaft im Islam gesprochen und das hat er angesprochen. Dann sagt er, es ist sehr wichtig, dass eine solche Jamaat eine Moschee baut, die die wahre Lehre des Islams verbreitet, weil die Menschen aus Saskatoon aus allen Gesellschaftsschichten kommen und diese Botschaft brauchen. Aus Saskatoon war der Oppositionsführer Trent Weatherspoon anwesend. Er sagt, das war eine schöne Versammlung. Die Botschaft des Imam Jamaat Ahmadiyya war eine kraftvolle Botschaft, die unsere gemeinsamen Werte in den Vordergrund rückte. Und die Kanadier sind für die Wahrung der Menschenrechte an vorderster Front. Und die Botschaft des Kalifen, dass wir für andere das wünschen sollten, was wir uns selbst wünschen, diese Botschaft ist sehr wichtig. Dann sagt er, die Botschaft war, dass wir mit Brüderlichkeit und Frieden leben sollten. Und der Imam Jamaat Ahmadiyya hat die Werte gezeigt, die wir alle befolgen sollten.
Und diese Werte haben nicht nur mit unserer Stadt Regina zu tun, sondern für die Stärkung unseres Landes und unserer ganzen Welt war diese Botschaft wichtig. In Regina haben die Medien nach der Rezeption und nach der Eröffnung der Moschee auch berichtet, verschiedene Fernsehsender und Zeitungen, und es gab auch Pressekonferenzen und auch persönliche Interviews im Fernsehen, im Radio, in den Zeitungen. Ungefähr 6 oder 7 verschiedene Pressevertreter waren da, aus dem Fernsehen, aus den Zeitungen. Und aufgrund der Moscheeöffnung in Regina gab es viele Nachrichten. Ungefähr 1,97 Millionen Menschen haben davon profitieren können und die Botschaft des Islams bekommen. Genauso wurde die Baitul Aman Moschee nach Regina eröffnet, ein kleiner Ort. Und dort gehen Menschen, die mit Öl handeln. 49 Gäste waren anwesend aus Saskatchewan, aus der Nationalversammlung waren Menschen da. Der neue Bürgermeister, verschiedene weitere Bürgermeister und Journalisten und andere Vertreter. Der Ex-Minister für Verteidigung war auch da, ein alter Freund und Bekannter der Jamaat, und er hat auch mit mir einen lebendigen Kontakt, und er war auch anwesend, und er sagte, dass die Jamaat Ahmadiyya eine kleine Jamaat ist, aber Großartiges leistet und das strahlende Gesicht des Islams zeigt und die falschen Vorstellungen über den Islam, über den Extremismus. In diesem Zustand ist die Jamaat Ahmadiyya genau das, was Kanada und die Kultur von Kanada zurzeit braucht, und das ist ein Garant für den Frieden. Und er sagt, dass meines Erachtens die Moscheeeröffnung und der Besuch des Kalifen der Zeit ein Mittel sein wird, um das Wissen zu erweitern und um die wahre und schöne Lehre des Islams zu zeigen. Dann sagt er, in der heutigen Rede hat der Imam der Jamaat Ahmadiyya alle negativen Meinungen der Menschen beseitigt, die in dem Herzen der Menschen kommen könnten. Und die Eröffnung der Moschee ist ein positiver Schritt für unsere Religionsfreiheit. Und er sagt, dass die Shahadat von Lahore in Model Town und in Darul Zikr, dass er war es, der mich auch anrief und auch versprach, dass er dort die Menschen aufnehmen würde, die Familien. Durch die Segnungen Allahs sind fast alle Familien der Shuhada jetzt dort, und er hat sein Versprechen erfüllt. Ein Gast, John Gormille, der anwesend war, der auch ein Moderator, ein Produzent eines Programms im Radio ist. Er sagt, über mich hat er gesprochen, dass der Kalif darüber gesprochen hat, dass die Moschee nicht nur für den Gottesdienst sei, sondern auch um sich zu versammeln und die Jamaat Ahmadiyya und der Menschheit zu dienen. Und die Jamaat Ahmadiyya tut dies. Wenn immer etwas passiert auf der Welt, dann ist es die Jamaat Ahmadiyya, die durch Liebe und Kontakte versucht, die Religion zusammenzubringen. Und er sagte, dass der Kalif uns gelehrt hat, dass die Loyalität und die Liebe zum Heimatland ein Teil des Glaubens ist. Und überall, wo die Menschen der Jamaat sind, sie dienen der Gesellschaft und versuchen, die Gesellschaft voranzubringen.
Danach war in Calgary, dort ist es eine große Stadt mit einer großen Jamaat und auch unsere schöne große Moschee ist dort. Am 11. November war ein Peace-Symposium dort nach dem Freitagsgebet. 640 Menschen nahmen daran teil. Unter diesen Gästen war auch der Ex-Premierminister von Kanada, der vor kurzem gewechselt war. Er war auch da. Der Minister in Alberta für Human Services war da. Calgary, der Bürgermeister und Ex-Bürgermeister, beide waren anwesend. Jason Kenney, über den schon gesprochen wurde, ein Ex-Minister war da, der Dekan und Vizekanzler von der Universität von Calgary waren da und verschiedene Bürgermeister und Vizebürgermeister waren da. Und verschiedene Angehörige des Parlaments waren da, über 600 Menschen, eine gute Versammlung mit gebildeten Leuten. Stephen Harper, der Ex-Premierminister von Kanada, sagte dort: Ich habe den Imam der Jamaat Ahmadiyya zu verschiedenen Anlässen gehört und er hat immer die friedliche Lehre des Islams verbreitet. Und dann sagt er, auch heute Abend hat er dies getan. Und das ist eine großartige Botschaft, die ihr Gesicht auch repräsentiert. Und er sagte, dass der Imam Jamaat Ahmadiyya Dinge gesagt hat, die extrem wichtig sind. Und jeder sollte sich diese anhören. Denn heutzutage versuchen Islamgegner ein Bild über den Islam zu verbreiten und die normalen, gewöhnlichen Menschen denken, dass dies der wahre Islam sei. Und der Kalif der Zeit hat uns gezeigt, dass Islam Frieden bedeutet und dass dies Liebe zu Allah und zu den Menschen bedeutet. Der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat über den Mittleren Osten und über verschiedene Themen gesprochen und es war eine schwierige Sache, aber er hat mit großer Weisheit darüber gesprochen. Und er sagt, dass ich alle Menschen dazu einlade, sich die Rede anzuhören, falls sie das nicht getan haben. Genauso Nahid Minshi Sahib, der Mayor von Calgary, sagt, dass dies eine sehr großartige Rede war, die voller Mut war. Und es wurde gezeigt, dass der Islam keinen Platz für Extremismus hat. Und es ist sehr schön, dies von einem muslimischen Führer zu hören. Er ist Arakhani, gehört den Arakhans an und ist dort Bürgermeister. Ein Professor der Calgary-Universität war mit seiner Frau anwesend und sagte, dass diese Botschaft eine Botschaft des Friedens war, die sehr wichtig ist. Wir sind ursprünglich holländisch und man sagt bei uns, was man nicht kennt, kann man nicht lieben. Genauso verhält es sich mit dem Islam. Wenn wir den wahren Islam kennenlernen, dann lieben wir ihn. Und wir haben heute den Islam kennengelernt durch den Imam der Ahmadiyya Muslim Jamaat und werden den Islam mehr lieben als früher. Dann der Führer der Alberta Party und Mitglied des Calgary Parlaments, Green Clark, sagte, dass dies eine sehr wirkungsvolle Rede war und sehr zeitgemäß war. Und die Menschen von Calgary haben erfahren, dass der Islam eine friedliche Religion ist. Und wir sollten das auch an andere Menschen weitertragen, dass der Islam eine Religion des Friedens in der Tat ist. Dann Brian Little Chief hat über seine Eindrücke gesprochen und gesagt, dass der Imam der Jamaat Ahmadiyya über Frieden gesprochen hat. Und das war eine sehr einzigartige Möglichkeit. Ich kannte den Islam nicht und hatte Angst,
und war sehr in Zweifel aufgrund der Darstellung des Islams in den Medien. Ich fragte mich, ob der Koran wirklich Terror und Gewalt lehrt. Der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat gemäß dem Heiligen Koran gezeigt, dass der Koran und der Islam eine Religion des Friedens ist. Wenn ich immer Menschen aus dem Mittleren Osten und Nahen Osten traf, da hatte ich Angst, dass er mir etwas antun könnte. Aber heute habe ich gespürt, dass ich mich vor dem Islam nicht fürchten muss. Der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat uns eine Botschaft gegeben, die sehr wichtig für uns ist, denn auf der Welt hat sich viel Unfrieden verbreitet. Und der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat allen gezeigt, dass wir Hass mit Liebe entgegnen müssen. Frau Kelle sagt, ich konnte mir gar nicht vorstellen, dass ich ein so wichtiges Programm besuche. Ich war nur gekommen, um einen Freund, der mich eingeladen hatte, zufriedenzustellen, aber ich bin jetzt sehr glücklich, dass ich gekommen bin. Ich habe niemals ein solches Programm gesehen, wo so viel Liebe und positives Denken ausgestrahlt wird. Auch ich, die nicht so viel kennt, habe jetzt erfahren, dass der Islam eine Religion ist, die alle willkommen heißt. Wir brauchen uns vor dem Islam nicht zu fürchten. Was wir brauchen, ist, dass wir die Muslime besser kennenlernen. Sie sagt, dass die Zitate von nicht-muslimischen Gelehrten, die präsentiert wurden, ich hatte einige Stanley Bull und andere Orientalisten kommentiert über den heiligen Propheten, wie er Frieden verbreitet hat. Sie sagt darüber, dass einige Zitate von Nicht-Muslimen präsentiert wurden. Das war sehr schön, wie sie den Stifter des Islams als einen Friedensbotschafter dargestellt haben. Die Nicht-Ahmadis sollten auch, diejenigen, die Ahmadis, die ihre Gäste mitbringen, sollten ihre Gäste auch über den Islam berichten und nicht nur einfach so mitnehmen und über weltliche Dinge sprechen und über den Islam gar nichts sprechen, sondern wenn sie eine alte Bekannte war, dann war sie zwar da an dem Programm, hat sie teilgenommen, aber die Ahmadi-Freundin von ihr hatte über den Islam nichts berichtet. Auch unsere jugendlichen Jungen und Mädchen sollten sich darum kümmern. Ein Offizier von Calgary Polizei sagt, dass dies eine sehr interessante Rede war. Der Imam Jamaat Ahmadiyya hat über Multikulturalismus gesprochen und wir brauchen in unserer Gesellschaft dies. Er versammelt alle Menschen und fördert den interreligiösen Frieden. Die Botschaft des Imams Jamaat Ahmadiyya hat mich sehr berührt, vor allem als er über internationale Beziehungen gesprochen hat und über die Lösungen der Probleme. Und gemäß der Lehre und Quellen des Heiligen Koran hat er bewiesen, dass der Islam eine Religion des Friedens ist und die Muslime in jeder Hinsicht versuchen sollten, Frieden zu stiften, egal auch, wenn die andere Partei etwas anderes wünscht. Eine weitere Frau, die anwesend war, sagt, dass der Imam der Jamaat Ahmadiyya vor dem Ex-Premierminister von Kanada der ganzen westlichen Welt gesagt hat, dass sie Gerechtigkeit ausüben sollten und über ihr Verhalten nachdenken sollten. Der Imam Jamaat Ahmadiyya hat genau richtig gesagt, dass nicht eine Gruppe verantwortlich für die Probleme der Welt verantwortlich gemacht werden kann. Die indogene Bevölkerungsgruppe, die dort in Stämmen leben. Es gibt auch einige, die in Städten leben. Das sind die Ureinwohner, gelten als First Nation und auch ihre Repräsentanten waren da. Lee Cruikshield sagt, ich war sehr erfreut, dass der Imam Jamaat Ahmadiyya mit Gerechtigkeit über den Islam gesprochen hat und darüber, dass der Islam Terrorismus lehren würde. Und ich fand es sehr gut, dass der Imam der Jamaat Ahmadiyya
aus der Heiligen Schrift des Islams bewiesen hat, dass diese, aus dem Heiligen Koran, dass diese Anschuldigungen nicht stimmen. Und er hat dem Westen gezeigt, wie er Waffen liefert, und das ist absolut richtig. Der Imam Jamaat Ahmadiyya hat über die islamischen Kriege gesprochen und einen Satz gesagt, dass man Unrecht durch Kriege, die islamischen Kriege wurden geführt, damit die Hand des Unrechttuenden gestoppt wird. Er sagt, ich weiß, dass ihr Kalif genau weiß, was Unrecht bedeutet. Deswegen habe ich gespürt, dass der Kalif auch unseren Schmerz spürt. Und das sind verschiedene Stämme, an denen und es gab 10 Anführer, die ich dort traf aus diesen Stämmen. Und wir werden auch Tabligh-Programme machen und dort werden sich auch Wege öffnen, inshallah. In Calgary gab es Fernsehsender und Radiokanäle und weitere Medien, die da waren. 8 bis 10 Radiosender, Fernsehsender und Zeitungen haben berichtet, auch größere, überregionale. Und so hat man in Calgary durch das Interview und Pressekonferenzen hat man ungefähr 5 Millionen Menschen erreicht. Während der Kanada-Reise hat man durch die Presse 32 Fernsehkanäle in 5 Sprachen wurden gesendet, wurde die Botschaft gesendet an 50 Millionen Menschen. In 6 verschiedenen Sprachen wurden Radiosendungen gemacht und 800.000 Menschen hat man dort erreicht. Durch Zeitungen, 227 Zeitungen haben in 12 Sprachen berichtet und Interviews veröffentlicht. Über 4 Millionen Menschen durch soziale Medien, elektronische Medien, 14,6 Millionen Menschen erreicht. Und so hat man insgesamt in Kanada gemäß einer Schätzung, wenn man alle Mittel zusammenzählt, ungefähr 60 Millionen Menschen erreicht mit dieser Botschaft. Es ist die Segnung Allahs und wir sollten diese Segnung auch schätzen und diese Segnung auch wertschätzen, und auch die Ahmadis von Kanada sollten sich darum bemühen, damit Allahs Segnungen weiter wachsen. Wir sollten immer wissen, dass unsere Absicht sein sollte, die Einheit Gottes zu verbreiten und die Flagge des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu verbreiten. Das sollte unsere Absicht sein. Wenn das unsere Absicht ist, dann wird Allah unsere Bemühungen auch segnen. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. Und die Peace Village Bewohner und Abode of Peace, die meisten sind dort Ahmadis, 99% dort sind Ahmadis in Peace Village. Ich möchte diesen Ahmadis auch sagen, dass sie ihre Ahmadi-Atmosphäre dort gründen sollten und vergrößern sollten, und sie sollten die wahre Lehre und Vorbild des Islams zeigen und die Liebe, die sie zum Khilafat dort zum Ausdruck gebracht haben, diese sollten sie auch weiter fortführen und vergrößern und verbessern und ihren wahren Zweck nicht vergessen, dass wir eine Bindung mit Allah eingehen müssen und niemals schwach in den Gottesdiensten werden sollten. Möge Allah ihnen und mir und allen die Kraft dazu geben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله